Song. Hey und ganz herzlich willkommen zu einem neuen Tag. Heute ist der erste richtige Holi-Vlog. Und ich weiß nicht, was wir heute alles werden machen. Ich habe die Kamera aufgestellt, aber sehr wahrscheinlich werden wir heute Ski holen. Wir werden nachher dann zum Morgen essen. Aber ich muss die nicht unbedingt filmen, wir dann einfach brunchen. Auf jeden Fall werde ich alles mitfilmen und wenn ihr wisst, was der Holi-Vlog ist, klickt da oben drauf aufs i, das ist jetzt verlinkt. Auf jeden Fall sehen wir uns erst später. Wir sind jetzt gerade draußen. Nun hat voll Freude am Schnee. Ja, hilf mir, die Lade. Hilfe! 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 Auf jeden Fall werden wir ein bisschen umeinander etwas machen. Weißt du was? Ja, ich locke das. Alles okay. Dann und ich sind jetzt wieder da und ich bin jetzt einfach durch den Laptop am YouTube schauen. Habe jetzt gerade Slivski Show auf Deutsch angeschaut, weil Russisch kann ich nicht, aber ich tue sehr gerne russische Lieder hören. Ich weiss, macht nur Sinn. Ich sehe uns auch später. Ja, wir sind jetzt zurück vom Laufen. Aber es war eher ein kleines Wandern gewesen, mit ein bisschen Abrutschen. Aber niemand ist umgekehrt, das ist alles Gute. Morgen werden wir erst Ski holen, weil auch nicht auf die Zeit geachtet haben, dass wir sie eigentlich holen könnten. Auf jeden Fall, morgen geht es dann weiter und das wisst das Video kommt immer einen Tag später, wo es passiert ist. Auf jeden Fall, gute Nacht miteinander und habt ganz lieb und dann bis zum nächsten Holi-Vlog.